Sa'. Diese Waffe. Okay, dich hammer aa noch. Aber dich brauch ich net unbedingt. Wart, ich geh zurück a Stickl, vielleicht find mer. Vielleicht hat irgendwer andere Waffen fallen lassen. Okay, die könne mer brauchen. Bis mer bei der großen Waffen voll sin mit der Muni, nemme mer die noch a bissl. So. Au! Au! Okay. Jetzt wird's scheiße. Ja, genau, friss, du Lauch. Oh Gott, ich hasse es. Okay. Ja. Ja, ihr habt halt noch keine Explosionen gesehen. Entschuldigung. So. Da unten sind Granaten, schau. Ja, so viel Zeit muss sein, Entschuldigung. Oi. Ein nächster Raketenwerfer-Diller. Ah. Ah. So. Ah, Ruhe ist. Ja, Mech-Kadaver, lass mich in Grad und lass mich arbeiten erst. Da. Da ist Muni, schau. Wir haben keine Granaten mehr. Scheiße, wir haben keinen Raketenwerfer auch nicht. Toll. So. Ja, ich hab so keine Explosionen gesehen. So. Jetzt bin ich hin. Ja. Jetzt hab ich's ein bissl übertrieben. Ah, da ist noch was, schau. Und bei den Schildtypen immer nur auf die Fieß gehen. Das ist das Beste, was du machen kannst. Ja, der ist verbuggt, ha? Schaut so aus. Nein. Sehr gut. Okay, haben wir grad noch so irgendwie geschafft. So. Nehmen wir Das mit. Das nemmer alles mit, das nemmer alles mit. Da nemmer mit, das nemmer mit, dort nemmer mit, da nemmer mit. So, sehr schön. Oh. Hinein in die kleine Werkstatt. Beschuss! Haben schwere Verluste! Brauchen Unterstützung! Du hast wahre. Okay, von irgendwen hammer die wahre Identität rausgefunden. Sind wieder das mit. Oh, 15 Schuss. Ja, cool. Schau. Aber wir müssen die Dings sparen, die Munition fürs Scharfschützengewehr. Das is das Problem. So, da hammer jetzt drei Granaten. So. Passt, der is weg. Alter, Ihnen kann geholfen werden. Kreuzfeuer! Vorsicht, Vorsicht! Rechts, rechts! Was? Was rechts? Was für rechts? Das rechts, wann ich links steh, oder das rechts, wann ich rechts steh? Das is halt immer die Frage. Au! Bastard! Okay. Einen kurzweiligen Rückzug ordne ich hiermit an. So. Jetzt schau ich noch grad. Sehr gut. Ich werd schauen, dass ich uns da in dem Gebäude da a bissel stationier, jetzt mal kurzweilig. Ja, wir sind allesamt am Arsch. Das is jetzt aber wurscht. Feiern wir gemeinsam, dass wir am Arsch sind. Genau. Wir brauchen einen Sack, Huckepack, Medikit. Sehr gut. Da hinauf. Au! Au! Missratenes Stück Scheiße da oben. Na, wart mal, wenn ich die in die Finger krieg. Da hat sich irgendwo a Scharfschütze versteckt, aber wo? Au! Da! Sehr gut. So, lad nach, Depperter. Sonst hau ich di blau, hörst. Okay, da war nix. Ich tausch jetzt nochmal die Waffen. Da is noch a Scharfschütze. Aber wow. Genau. Momentan kenne mer uns mit den ganz gut helfen, mit der Waffen. So. Okay. Gusch. 20 Schuss hammer noch für diese Waffe. Das is natürlich sehr positiv. Aber für normalerweise müssten wir da jetzt einmal. Nö. Ja, dann derfst es halt net einladen zum kalten Buffet im Puff. Is ja klar, dass die alle nur kommen, einmal zahlen wollen und dann fressen, was se wollen, ne? Is ja logisch. Ach, so ein Dödel. Dazu, da, naja. Ja, wie Terminator. Ah! Boah. Oh. Herrlich, das war jetzt wie ein Orgasmus. Der nächste Scharfschützentrottel. Boah. Ich such Medikits oder Apotheken, Heilungstränke, alles wurscht. Ich friss alles. Ah, herrlich. Na okay, die KI tut eigentlich eh ganz brav mit eigentlich. Bin ich ja gar nicht gewohnt. Das bin ich nicht gewohnt, drum hab ich sie auch nicht verhohnt. Okay. So. Wir sollten eigentlich bald einmal am Ziel ankommen. So lange kann es nicht mehr gehen, dieses Level. Nur wenn ich nur wüsst, wo ich hier hingemüsst. Ah, da. Ja, ich halt uns das Scharfschützengewehr noch. Erkennt ihr da irgendwas? Nö. Schade. Vielleicht war ja unter euch ein Elektriker gewesen, der hätt mir ruhig sagen können, was was is. Und das war das Schicksal der zweiten Mannschaft. Einsatzziele 3 von 3, 4 von 5, 1 von 1. Das brauchen wir jetzt aber nimmer. Ja, passt. Die Konsole speichert, das ist natürlich sehr schön. Ist auch uns sehr ein Vorteil. Und beim nächsten Mal, Entschuldigung, geht's in Graz nei weiter bei der Brücke. Bis zum nächsten Mal. Baba.